Sag einmal, was tust denn du da? Was? Ja, was will ich denn schon tun? Du hast doch jetzt da nicht in den Bach reingebisselt, oder? Ja, freilich, das machen wir doch immer. Wir dären doch immer in den Bach reinbisseln. Das machen wir doch immer. Du weißt doch ganz genau, dass jeden Freitag bei uns Bier braut wird. Das weißt du doch. Ja, keine Ahnung. Was soll ich denn noch alles wissen? Und heut ist wieder Freitag. Und du weißt das ganz genau, Sepp. Das hängt seit Jahren, hängt der Zettel da dort. Seit Jahren hängt es. Und da steht es: Jeden Freitag, wenn Bier braut wird, darf kein Mensch in den Bach reinbisseln. Das weißt du ganz genau. Warum? Ja, warum? Wo fließt denn der Bach am Freitag über hin? Brauchst du bloß schauen. Wo fließt denn der am Freitag hin, der Bach? Ja, da runter fließt er halt, wie immer. Der fließt ja immer da runter. Ja, weil der auch allweil da runter fließt. Das ist halt nur freitags jetzt immer. Wegen dem Mond, mit der Strömung da, wegen die Gezeiten halt. Das ist nur freitags so. Was denn für Gezeiten? Ja, die Gezeiten halt. Ebbe und Flut. Jetzt, das siehst du. Schau halt hin, jetzt ist Flut. Da geht das da runter, läuft das so hin. Das ist doch, weißt du, der Mond. Wenn der Mond da, dann ist das Flut. Dann nimmt er das Wasser und schiebt es da. Und bei Ebbe ist er da hinten, der Mond. Und dann zieht er das da und dann läuft das halt so auf. Dann ist Ebbe, läuft's in die andere. Das weißt, Sepp, jetzt, das haben wir doch gelernt in der Schule. Ebbe und Flut jetzt auch. Was denn für eine Schule? Ja, in der Schule waren wir doch miteinander. Dritte, vierte Klasse waren doch wir miteinander in der Schule. Vierte Klasse, die haben wir doch dreimal machen müssen. Das weißt du doch noch. Vierte Klasse haben wir da hingesessen, da, gleich wenn's da hinten, da in die Eck. Da haben wir uns um 12 haben wir uns doch mit dem Weißbier allweil. Haben wir doch um 12 Uhr Weißbier getrunken. Das war vierte Klasse in der Schule. Weißbier hab ich mein Lebtag noch nicht gesoffen. Das hundertprozentig. Da haben wir das gelernt in der Schule. In dem, was war denn das für ein Fach? Naturheilgeschichte. Da haben wir das gelernt, wie das zusammenhängt da mit dem Mond. Und heut ist halt wieder die Flut und das fließt da runter. Und was ist denn da hinten? Was ist da hinten? Ja, keine Ahnung. Was soll ich noch alles wissen? Ich weiß eh schon so viel. Da runter, da unten ist die Brauerei. Die Brauerei ist doch da unten. Und das ganze Wasser fließt, alles, was da drin ist, fließt zur Brauerei runter. Die machen das Bier dann. Und aus was wird denn ein Bier gemacht? Woraus wird ein Bier gemacht? Ja, was ist denn drin im Bier? Sag. Ja, was wird denn da drin sein? Ein Bier ist halt drin, ein Bier. Oben Schaum, meistens oben ist ein Schaum drin, Dings. Manchmal, außer beim Karl-Heinz, der kann er nicht einschenken. Das ist, da flackt's so drin wie ein neu Ding. Das weiß doch wirklich jeder, was da drin ist. Ein Hopfen, ein Malz und der Hauptbestandteil vom Bier ist ein Wasser. Ein Wasser? Ja, freilich ein Wasser. Klar, was meinst denn du? Seit wann? Immer schon. Und genau das Wasser, wo du jetzt da reingebisselt hast, das läuft jetzt da runter und genau das nehmen die her und machen da ein Bier draus, wo du reingebisselt hast. Und das Bier, das ist ja klar, das kann ja nicht schmecken noch. Das wird so richtig so kreislig, also so, da hast du richtig beizig ist das, also, bäh. Echt jetzt? Logisch. Und morgen jetzt, zum Beispiel morgen, weißt, da ist ja dann, wenn der Mond, dann ist ja der morgen wieder anders. Da ist ja dann Ebbe. Also Ebbe heißt ja, das fließt nicht mehr so, sondern in die andere Richtung. Der ist immer schon in die Richtung gegangen. So lang wie, ist der immer in die Richtung, ist er schon gegangen. Außer ich bin auf der anderen Seite, wenn ich war, da, dann ist er da nauf gegangen. Dann, so lang, immer schon da nauf, immer. Morgen zum Beispiel, da ist das nicht so schlimm, weil wenn der Bach morgen ja hinaufläuft, also Nachmittag um 2, da nauf, weil da oben die Brauerei, die machen ein Radler, weißt, und da ist ja wurscht, da ist egal. Radler haben wir ja noch nie nicht getrunken.